Wo ich herausgefunden habe, dass meine Mami nicht Mami heisst früher. Grösste Verrat von meinem Leben. Ich weiss nicht, ob ich der Einzige bin, der so war. Aber für mich als kleines Kind ist meine Mami, meine Mom oder meine Mutter gewesen. Mich damals irgendjemand gefragt: „Du, wie heisst deine Mami?“ „Ja, Mom, hä?“ „Woher kennst du ihren Namen? What the fuck?“ Ich weiss, es klingt hure komisch, aber ich schwör's euch, ich habe wirklich gedacht, dass meine Mom Mom heisst. Dass andere Kinder zu ihrer Mami auch Mami gesagt haben, hat sich irgendwie einfach normal angefühlt. Ich habe halt als kleines Kind nicht so weit überlegt, dass einfach Mami ist, weil sie meine Mami ist. What the fuck, was ein Satzbau. Wirklich, eines Tages kommt eine Kollegin von meiner Mutter zu meiner Mutter, sie so: „Hoi Patricia, hoi!“ Ich zu meiner Mami am Aufschauen, ich so: „Du, Mami, wer ist Patricia?“ Sie schaut mich an und so: „Ja, Max, das bin ich übrigens, deine Mami.“ Ich schaue so auf so: „Mami, meinst du ernst, du heisst nicht Mom?“ Die Mama so: „Hast du wirklich das Gefühl gehabt, ich heiße Mami?“ „Ja, also für mich bist du nicht meine Mami, oder? Hä? Mami, was, warte.“ Ich sag's euch, ich bin wirklich schockiert gewesen, als ich das herausgefunden habe. Patricia. Hä? Nicht falsch verstehen, Mami, du hast einen wunderschönen Namen. Ich liebe dich ganz, ganz fest. Aber es war wie so ein neuer Name damals gewesen, so: Meine Mami heisst nicht nur Mami, sondern auch Patricia. Wow. Ihr seid doch einfach die Besten. Danke mal für die ganzen Follows. Und jetzt genießt euer Wochenende. Es ist endlich Freitag. Let's go!